Hallo allerseits und willkommen zum Kanalupdate für Januar und Februar 2017. Neues Jahr, neues Glück. Ich wünsche euch allen ein frohes Neues, falls ich das noch nicht getan habe. Und ja, ich hoffe, wir können dieses Jahr genauso weitermachen wie letztes Jahr. Mit viel Modellbau, ohne Drama und ja, mit viel Freude beim Hobby. Wie in jedem Kanalupdate sage ich euch so, was es für aktuelle Termine gibt, was sich so getan hat an Neuigkeiten rund um den Kanal, was ich so auf der Werkbank habe und was für neue Bausätze ich mir zugelegt habe. Fangen wir gleich mit dem Wichtigsten an, aktuelle Termine. Da habe ich was Schönes für euch, und zwar finden am 8. und 9. April wieder die Fürstenfelder Modellbautage statt. Das ist eine sehr schöne Veranstaltung, da bin ich eigentlich die letzten Jahre immer dran gewesen und habe ausgestellt als Mitglied vom PMVA, dem Plastikmodellbauverein Augsburg. Und ja, das war immer sehr entspannt und interessant. Wirklich eine sehr hochkarätige Ausstellung. Tolle Modelle, tolle Besucher. Was will man mehr? Also ich kann es euch wirklich empfehlen, da vorbeizuschauen. Und wenn ihr da seid, dann sagt bitte schön Hallo bei mir. Das würde mich immer sehr freuen, euch zu treffen. Im letzten Update hatte ich ja erwähnt, dass ich in Urlaub fahre nach Irland. Das hat auch sehr gut geklappt. Ich bin da sehr gut angekommen. Es hat mir sehr gut gefallen dort. War echt ein großer Spaß. Es ist jetzt leider kein Video bei rumkommen, aber ich habe trotzdem ein paar Fotos gemacht. Bloß daraus jetzt ein Video zu bauen, fand ich jetzt nicht ganz so toll. Aber ich zeige euch trotzdem einfach mal ein paar Bilder. Ihr könnt euch ja eine Meinung bilden über die Insel. Abgesehen von der Silvesterparty, Sightseeing und gutem Essen und viel irischem Bier, habe ich natürlich auch noch Modellbauladen gesehen in Dublin, und zwar Marks Models, und da konnte ich nicht widerstehen. Musste einfach mit. Das ist von Hobbyboss, ungarischer Panzerwagen, 39M Xaba, glaube ich, spricht man das aus, oder auch nicht. Ist ein ziemlich neuer Bausatz und der Preis war auch sehr attraktiv. Da konnte ich nicht Nein sagen. Ist ein interessantes Fahrzeug, wollte ich immer schon mal haben. Also ich werde garantiert wieder mal nach Irland fahren. Es ist eine wunderschöne Insel, die Leute ist sehr entspannt. Es ist so ein gutes Klima, da habe ich mich sehr wohl gefühlt. Und ich möchte mich nochmal in aller Form bei meinem guten Freund Shane Smith für die Gastfreundschaft bedanken. Das ist da kann man eigentlich gar nicht genug verdanken. Das ist unbeschreiblich toll, wenn man einfach irgendwo in ein Land fährt und jemand besucht und derjenige einen mit offenen Armen aufnimmt und ja, alles bereitstellt, was man sich nur wünschen kann. Das ist wirklich 1A, super spitze. Diesen Stapel an Bausätze habe ich mir nicht zugelegt. Der wurde gespendet, aber auch nicht für mich, sondern wie ihr ja wisst, mache ich immer im Sommer für die Gemeinde hier ein Ferienprogrammangebot über 2 Tage, wo ich mit Kindern Modelle baue. Und da haben sich 2 sehr edle Spender gefunden. Den ersten Bausatz, den habe ich schon im Frühherbst bekommen. Danke dir. Du weißt, wer du bist. Ich weiß, du ziehst zu. Und die anderen sind kürzlich eingetroffen. Das sind hauptsächlich 48er Flugzeugmodelle. Ja, eine Bf 109, eine Horten. Dann haben wir hier noch eine P40, Helldiver, Corsair und eine Dauntless. Also vielen Dank an euch beide für die großzügige und edle Spende. Das ist enorm großer Bürgersinn, den ihr da beweist für die nächste Generation, dass die mal was anderes tun als nur Sport machen und vorm Computer und Fernseher sitzen, sondern auch mal was Handwerkliches tun. Ich persönlich bin Handwerker und ja, ich glaube, der Modellbau hat mir da
das Tor dazu geöffnet. Und ich finde, unser Land braucht nicht unbedingt irgendwelche Börsenmakler oder sonstige Excel-Tabellen, Jongleure, sondern wir brauchen Leute, die mit ihren Händen und mit ihrem Kopf was erreichen können. Und ich denke, da ist der Modellbau ein guter Anfang, gerade jetzt in jungen Jahren. Was meinen Kanal angeht, gibt es noch eine sehr interessante Neuerung. Und zwar habe ich jetzt aufgrund der großen Nachfrage in den letzten Monaten endlich eine Facebook-Seite für den Kanal eröffnet. Das ist die Hamil Kabakas YouTube Scale Modeling Page. Das ist eine Gruppe im Prinzip, da könnt ihr beitreten und ich lasse euch dann rein. Und dann seht ihr so, was ich so treibe, wenn ich gerade kein Video mache. Das ist alles Modellbau und geschichtsbezogen, was ich da so post. Also es ist nicht irgendwie anderes Zeug privat, sondern alles, was zum Kanal eigentlich gehört. Wenn ihr Lust habt, schaut mal vorbei. Link findet ihr in der Videobeschreibung. Und dann sehen wir ja, ob sich das lohnt. Und ja, ich versuche auf jeden Fall, das für euch interessant zu gestalten und informativ, um ein bisschen so die Lücken zu überbrücken zwischen den Videos, dass ihr seht, was da vorangeht oder woran ich gerade so arbeite. Und da kann man natürlich auch gut mit mir in Kontakt treten. Gut, das wäre es jetzt mal soweit. Jetzt schauen wir uns mal an, was sich so auf der Werkbank tut. Das ist hier jetzt das Projekt, auf das ich mich gerade konzentriere. Das steht kurz vor der Fertigstellung. Da ist eigentlich nicht mehr viel zu tun. Hauptsächlich eigentlich die Bodengestaltung am Diorama und das Ganze dann eigentlich einsetzen und fotografieren und Video daraus machen. Das ist eigentlich alles, was noch zu tun ist. Das ist hier mein Beitrag für den Gruppenbau, für den Operation Typhoon Gruppenbau vom Russell Goslin. Der läuft schon ziemlich lange. Ich wollte da unbedingt mitmachen, habe aber nicht so unbedingt Zeit dafür gefunden. Jetzt bin ich ein bisschen spät dran, aber es ist noch nicht zu spät, wie ich meine. Und da dachte ich mir, so ein Tamiya-Kit ist optimal, weil da geht auch mal irgendwann ein Ende her. Klassischer Bausatz habe ich schon mal hier auf dem Kanal gebaut. Nach wie vor eine schöne Sache. Operation Typhoon, das ist der letzte Angriff auf Moskau 1941 und einsetzender Winter, dachte ich mir, vielleicht ist da so eine kleine Plane eine nette Sache, weil ich denke nicht, dass man da gerne mit so einem offenen LKW durch Russland fahren will im Winter. Habe ich mit Kupferdraht, Bleifolie und Tamiya-Tape mir selber hergestellt. Weiß ich auch nicht genau, wie akkurat das ist, aber mir gefällt es auf jeden Fall. Gealtert ist das Ganze eigentlich auch schon. Wirklich eine einfache Sache, braucht man nicht viel zu sagen. Die Pack, auch vom Bausatz. Und die beiden Figuren, die tragen hier diese langen Mäntel. Und eine trinkt gerade was, der andere isst gerade irgendwie eine Suppe oder so. Die habe ich hier aus diesem Dragon Set raus. Die passen einfach gut von den Witterungsverhältnissen, was die Kleidung angeht. Und dachte mir einfach, die machen gerade ein Päuschen hier auf der Straße. Vielleicht ist auch gerade ein Stau oder was auch immer. Das Diorama an sich ist nicht wirklich besonders. Es ist ein Holzbrett, das mit Balsaholz eingerahmt wurde. Modelliermasse rein, um das Gelände zu formen. Der Telegrafenmast ist von Mirage, glaube ich. Und den Zaun habe ich selber gebaut aus kleinen Zweigen. Und dann steht das Ganze später mal hier so drauf. Ich möchte das Ganze relativ dreckig machen. Braunes Gras und vielleicht noch ein ganz bisschen Schnee hier und da. Dann arbeite ich noch an dem Trumpeter Sturen Emil in 1:35. Das ist auch für einen Gruppenbau ein Beitrag, und zwar der Dead in Their Tracks Gruppenbau. Also da geht es um alles, was Panzer zerstören kann, und das ist halt ein Panzerjäger. Wirklich ein toller Bausatz, der kostet ja gerade mal 20 Euro. Tolle Details, Innenraum ist detailliert, was will man mehr, wirklich eine schöne Sache. Ich habe nur das Kanonenrohr ersetzt, das war so ein krätziges, zweiteiliges Plastikrohr. Das fand ich nicht so schön, da habe ich mir von RB Models ein Metallrohr besorgt.
Und die Gummiketten fand ich auch nicht so toll. Da habe ich mir von Hobbyboss die Einzelgliederketten gekauft. Das war allerdings ein bisschen ein Fehler, weil die sehen zwar schön aus, hatten aber den Nachteil, dass die Kettenglieder nicht ineinander gepasst haben. Da waren ja die Verbindungsstücke zu breit. Muss ich also bei jedem Kettenglied die ein bisschen dünner feilen. Das ist mühsam, aber so habe ich es hinbekommen. Es funktioniert, es sieht gut aus. Ja, Problem gelöst. Etwas nervig, aber so ist es eben. Da kann man leider nichts machen. Ja. Ich habe hier noch ein bisschen was hinzugefügt an Zuladung und so weiter. Da habe ich ein interessantes Foto gesehen davon, von so einem Fahrzeug abgetarnt im Sommer 1942 in Südrussland, und die haben da alle möglichen Kisten drauf. Das sieht eigentlich ganz nett aus. Figuren habe ich auch dafür. Soll ein kleines Diorama geben. Die sind von Dragon, Mini Art und Masterbox. Also eine wilde Mischung. Ich finde, die drei Hersteller kann man eigentlich ganz gut miteinander kombinieren. Das geht nicht bei allen Herstellern. Bei denen geht's aber. Ja, und das sind halt einfach die zwei Typen. Die rauchen gerade eine, und der Fahrzeugführer, schätze ich mal, sieht nicht so happy aus. Der will, dass sie irgendwas machen. Und das ist so ein bisschen das Wortspiel, der sture Emil. Ja. Die kriegen halt irgendeinen Befehl, aber wollen es halt nicht machen. So, ist ungefähr der Gedankengang. Und ja, Diorama soll es eben auch geben. Oder ja, richtiges Diorama ist eigentlich nicht mehr so eine Base. So, habe ich hier eine Astscheibe. Ich hatte nichts in passenden Größe da, und warum nicht mal eine Astscheibe hernehmen. Da habe ich jetzt schon Modelliermasse drauf. Ja, und dann kommen hier eben die Figuren drauf. Und viel mehr wird es eigentlich auch gar nicht. Das soll einfach nur so eine südrussische Steppe werden. Erde, Gras, ein paar Blumen vielleicht. Und das war es dann eigentlich auch schon. Das Fahrzeug an sich mit den Figuren sollte, glaube ich, ausreichen, dass man da hinschaut und sich freut. Da muss das Diorama selber nicht wirklich extravagant ausfallen. Ja, soweit so gut. Schöner Bausatz, hat Spaß gemacht. Jetzt das nächste, was ich da tun muss, ist eigentlich lackieren. Da weiß ich noch nicht genau, wann ich da dazu komme. Was die Saharianer und die Roma angeht, da kann ich euch keinen Fortschritt melden. Für das Diorama, da habe ich noch eine Idee gehabt. Da muss ich mir noch einen kleinen Bausatz besorgen mit einem Motorrad. So ein italienisches Motorrad wäre noch eine schöne Dreingabe hier vorne vielleicht. Das schaue ich mir noch an, wann ich das bekomme. Und das Schiff, ja, ich war im Urlaub und anderweitig beschäftigt. Da ging nichts weiter voran. Aber früher oder später geht da wieder was. Jetzt schauen wir uns noch an, was ich mir so an neuen Bausätzen zugelegt habe. Ich denke, dass jetzt mein Lager für die nächste Zeit sehr gut befüllt ist. Neue Werkzeuge habe ich mir auch zugelegt, also ich denke, einen Investitionsstau habe ich jetzt nicht wirklich zu fürchten, was das Hobby angeht. Ich habe jetzt auch in diesem Jahr noch eine größere Reise vor, da möchte ich ein bisschen Geld zurücklegen, beziehungsweise nicht mehr eigentlich ausgeben, als ich eh schon tue, damit ich da nicht irgendwie in finanzielle Nöte komme. Das wäre noch schöner. Sobald jetzt irgendwas mal die Werkbank verlässt, gibt es auch wieder einen Baubericht. Ich habe hier schon beides parat, was ich brauche. Und zwar ist mir aufgefallen, dass ich, was den Ersten Weltkrieg angeht, eigentlich noch keinen Baubericht gemacht habe. Da wird es mal Zeit, deswegen möchte ich ein kleines Diorama bauen für euch mit diesem französischen Schneiderpanzer. Und als Figuren dachte ich mir von ECM hier die Infanteristen beim Vorgehen. Das ist, glaube ich, recht dramatisch. Und wenn man da so eine kleine Szene hat mit ein bisschen Niemandsland, da kann ich euch noch ein bisschen was zeigen, wie man Schlamm darstellt und auch so Regenpfützen und so weiter. Ich glaube, das ist recht interessant
Und da kann ich noch einiges zeigen, was ich vorher noch nicht demonstriert habe. Das wird dann so jetzt im Laufe des Frühjahrs beginnen. Sobald ich hier irgendwas fertig bekomme, ist das nächste, was ich starte und dann eben auch filme als Baubericht. Also da könnt ihr euch schon mal drauf freuen. Gut, das wäre es eigentlich schon wieder fürs Update. Ich hoffe, euch hat es gefallen und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamilcar Barkas.